Schließe für einen Moment deine Augen. Stelle dir vor, deine Mutter steht vor dir. Weil deine Mutter vor dir steht, sagst du zu dir, ich lasse meine Wut und meinen Zorn sacken und ich schaue nur auf das, was meine Mutter mir gegeben hat. Den Anteil der Weiblichkeit, den Anteil der Männlichkeit. Ich schaue nur auf ihre Talente. Ich schaue auf ihr Können. Ich höre auf in diesem Moment, meine Mutter zu verurteilen und in meinen Gedanken zu bestrafen. Ich nehme das von ihr in einer tiefen Verneigung. Das, was sie mir unweigerlich geben musste, wo sie sich bereitgestellt hat, mir das Leben zu schenken. Und dazu sage ich Danke. Danke, Mama. Danke, das Leben. Danke, die Göttlichkeit in mir.